Der romantische Zauber der sächsischen Schweiz beginnt mit den dolomitenverwandten Schrammsteinen. Die erste deutsche Stadt ist Bad Schandau. Die reizvolle, ins Mündungsgebiet der forellenreichen Kirnitz gebettete, vielbesuchte Badestadt. In dem prächtigen Elbstrandbad tummelt sich buntes, frohes Leben. Felsgekrönte Bergkegel zwingen den Fluss zu großen Schleifen. Auf dem linken Ufer ragt die trutzige alte Festung Königstein. Von ihrer Höhe blicken wir auf das gewaltige Bergmassiv des Lilienstein. Die dramatischste Bildhauerarbeit leisteten die Naturgewalten im wild zerklüfteten Steinmeere rings um die Bastei. In vielen Jahrtausenden gestalteten Wasser und Wind aus der geschlossenen Sandsteinhochebene eine wechselvolle Landschaft von Quadern, Schluchten und bizarren Felsgebilden. Die schroffen Felsentürme dienen kühnen Kletterern als Übungsstätte für ähnliche Kletteraufgaben im Hochgebirge. 100 Meter tief grub die Elbe ihr Tal. Beglückend und zugleich gewaltig ist der Blick von der Bastei. Blick auf Rathen. Die Berge verflachen und weichen von den Ufern zurück. Die nördliche Eingangspforte zur sächsischen Schweiz ist die alte Stadt Pirna, malerisch an beiden Ufern gelegen, überragt von der alten Burgfeste. Weit dehnt sich vor Dresden das Tal. Die wundervolle Silhouette der historischen Stadt spiegelt sich im Strom. Wer kennt nicht die Hofkirche und die einzigartige Schönheit des Zwingers? Auf den letzten, die Elbe berührenden Höhen erhebt sich das tausendjährige Meißen, gekrönt vom Dom.